Berlin, was geht ab? Okay, lass mal schauen, ob es funktioniert, Chat. Okay, das ist... Nein! Fuck! Mach mal Curveball. Achso, warte. Wie machen wir noch Curveball? Äh... Nicer Boy Scream. Wie machen wir noch Curveball? Äh, wie machen Curveball? Lisa Simpson vermisst ihre Perlenkette. Danke, gute Domo. Und dann setzen wir ganz normal an und öffnen was Bier. Oh Leute, heute zeig ich euch nochmal wieder. Wir klappen den Zeug schon aus, damit wir längst und eben waren. Oh mein Gott! Das hab ich nicht kommen sehen. Ey, Bro, ich find actually gut. Ich soll immer mit Auto-Tune spielen. Oh fuck! Okay, ich glaube, es ist smart zu hoffen, dass er runterfällt. Fuck! Fuck! This is fucking bullshit! Ich bin done mit dem Game! Ach nee. Love you. I wanna... Ich will nicht abholen. Yo, Kevin! Don't a wall. Nice. Ich lass dich noch zappeln. Mir geht's soweit auch ganz gut, ja. Freut mich. Ich hab'n Bock jetzt zu zacken. Echt? Nein. Nein. Ich hab' schon Angst. Ich zahl' so circa 15.000 Euro Miete. Aber das ist klein Geld. Cringe, wie wenig. Ja. Ich glaub' wir sind die Einzigen, die hier hingehen. WTF? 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 Ich hab' das Beste von allen. Das kommt am allernächsten an mein echtes Gesicht ran. Oh nein, jetzt kommen wir. Jetzt kommen wir. Ha! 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 Ja, ich hab' die Junge. Ich hab' nie so'n inkontenten Mensch gemacht. Ha! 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 Ja, Digga, wie soll ich's sagen? Ich mach' die Scheiße. Ich würd halt noch mal ganz gerne looten, Digga. Ich würd halt noch mal gern irgendwie was... Ha! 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 Oh mein Gott. Wir spielen, by the way, mit der französischen Nationalmannschaft jetzt. Okay, nice. Wie heißt'n die? Frankreich. Also, hä? Ähm, ich bin hier eingeladen, glaub' ich. Oder... Sind wir drin? Sind wir drin? Ich hab' dich... Ja, wir sind drin. Okay. Hab' mich grade gefragt. Egal. Nein, nein, hab' ich nicht. Nein, hast du nicht, oder? Nein, nein. Alles klar. Ist dir selber aufgefallen? Ja, ja. So fühlt sich jemand, der 3 Euro donated hat. Hey Kevin, kannst du meinen Song auschecken? Hey! Huge! Oh mein Gott! Oh mein Gott! The Legend, alter Junge! I want a Rolex, Daytona, Noflex. Ja! Ist Griech eigentlich irgendwo unter Frankreich? Immer noch. Was? Wo ist es sonst? Bro, Danny, bitte verlass den Raum. Okay, tschau. Dude, what the fuck? Ja, es ist doch irgendwie so. Unter Frankreich? Ich war in diesem Eck noch nie. Dude, Jesus! Wait, das ist ja runtergefallen. Oh nein, bro, what the fuck? Hey Kevin, wie spät ist es? Haben wir ein Anderswelt? Oh, einen Moment, lass mich kurz nachschauen. Ich muss die zurückschicken, aber die sind halt geil. Mann, warum können die nicht ein Stück größer sein? Nur ein bisschen. Gibt es irgendwie sowas für erwachsene Kinder? Hi Mark, grüß dich. Pass auf, folgendes Problem, okay? Ich such gerade eine Uhr. Hi, wir müssen zurückgehen. Warte mal! Oh mein Gott, der geht mein Bett abon! Der geht mein Bett abon! Fuck, dude! Achso. Mein Bett ist ja schon weg. Oh mein Gott, Mist, Kiff! Wait, that's not paper plate! Hey! ETF? Kannst echt Kevin mir reißen? Junge, jetzt muss ich hier... Sie mir stets bis oben hin! Okay, Bruder, chill. Ich spiele einmal nur Minecraft durch und verdiene 250 Euro. Es war noch nie so einfach Geld zu verdienen, Freunde. Noch nie war es so simpel, ein paar Dolores mitzunehmen, Freunde. Ja, du musst... Bitte, ich darf jetzt nicht gestimmen. Wenn du mit der Shit... Oh, Kevin... Nein! Fuck! Meine Hufe! Mein Schwarz ist in der Bierdose! Ja! Mein Schwarz ist in der Bierdose! Ja! Mein Schwarz ist in der Bierdose! Mann hat Danny durchfall! Fuckin' durchfall, Mann! Weil wenn er nicht mehr... Doris ist ein KFC! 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 Durchfall! KFC! Ich hab sogar die Powerbank, ich hab genau dieselbe, die hab ich hier oben. Es tut mir leid, es tut mir leid, ich mach ja schon weiter. Guck mal, er hat direkt Spur gelegt, wo ich hin muss, voll nett. Ich hab ja rechnet nicht damit, dass ich so schnell komme. Weißt du, weil du dich freust, oder? Mann, du weißt doch, dass ich nicht den blauen Pril mag. Wir können es umtauschen. Wir können es umtauschen, Bro. Ich hab's dir schon so oft gesagt! Aber schau mal, das ist doch richtig schön hier. Nein! Ich mag das blaue nicht! Komm mal her, komm mal her. Geh weg! Immer, immer das Gleiche mit dir! Warum denn? Es ist doch schön. Du hörst mir nicht zu, ich hab's schon tausendmal gesagt. Ich mag das blaue Pril nicht! Ich geh zu meiner Freundin! Also, wir haben auch den hier noch. Wait, warum spawn ich nicht? Wait, was?! Wo ist mein... Warte zu... Ich hab ja mein Bett am Anfang verloren! Ich hasse dieses Game! Es ist ne Salami-Party, jeder hat nen Pock im Maul. Okay! Der Tee ist kalt! Ich bin doch... Ihr sollt. Ja, dein Booty ist so fick! Why won't you make that? Dicks! Why won't you make that? Ja, du hast im Knäpp. Ja, du hast mein DICK! Ja, dein Booty ist so fick! Und... Warum ist in der Popcorn-Tüte mein DICK! Ja! Warum ist da ein Loch? Hier ist mein Koch Der kleine Danny hatte kein Date, aber wird bald Danny wird bald ein Date haben Tausende Bitches in DMs fragen Danny ist irrelevant, aber cool Hier ist irgendwas komisches aufzubauen Ich war für dich, heute bin ich alles was ich sein will Ich war für dich, heute viel lieber alleine Alles was ich wetten läuft Und alles was ich an was wird zu Gold Ich war für dich, heute bin ich alles was ich sein will Ich war für dich, heute viel lieber alleine Bis zum nächsten Mal.